liebe Gäste. Dieser Flug heute ist der Abschiedsflug von Kapitän Axel Graumann. Axel Graumann hat insgesamt 24.060 Stunden ein Flugzeug geführt. Okay, starting up. Start in die Rente nach 41 Jahren im Cockpit. Take off. Der letzte nach 13 Millionen Kilometern. 16 Jahre Boeing 737 und 6 Jahre 747-400. Und 10 Jahre Tante Ju. Das war natürlich ein absolutes Privileg. Ja? Wir waren ja nur 25, 26 Piloten. Jetzt seine letzte Dienstreise. Dann bedanke ich mich, dass Sie mich begleitet haben. Sein Abschied emotional, spektakulär. Schön, schön. Was wird mir fehlen? Ganz bestimmt. Ein Flug, der unvergessen bleibt. Schau mal hier, extra für dich. Wahnsinn, direkt über den Flugplatz. Glaubst nicht? Wir wünschen alles Gute für den Ruhestand. Ja, jetzt ist es soweit, ne? Jetzt ist es soweit, Axel, ja. Noch 6.000 Meter hoch, die letzten 20 Minuten. Frankfurt Flughafen, Lufthansa-Basis. Diese Mütze wird er bald an den Nagel hängen. Runway 18. Axel Graumann, Flugkapitän aus Wiesbaden, kurz vor seiner letzten Dienstreise. Das letzte Mal den Koffer gepackt für die Reise, das letzte Mal ins Auto gestiegen, um hier, sag ich mal, auf die Basis zu kommen. Das nächste Mal wird es schon schwieriger, weil eben kein dienstlicher Einsatz mehr ist. Aber alles gut. Ich bin vorbereitet. Und ja, jetzt kommt der Flugplan. Jetzt muss ich gerade mal gucken nach dem Flugplan. Noch einmal nach Hongkong. Flugzeit 11 Stunden 30. Und zurück. Wettervorhersage ist gut. Die Crew hat er selbst zusammengestellt mit seinen Lieblingskollegen. Ja, 15 Jahre bestimmt, oder? 15 Jahre, verschiedene Muster. Ja. Alte Freunde sozusagen. Alte Freunde. Ja. Auch Pilot Guido Gottschalk fliegt heute zum letzten Mal diesen Airbus. Das ist mein letzter Flug auf dem A340-600, weil ich selber dann auf den A350 wechsle hier in Frankfurt. Ich nehm ein bisschen Abschied auch von dem Flieger. Dritter Pilot ist Matthias Hohorst, bestens ausgerüstet für seine Kollegen. Ich werde auch Taschentücher dabei haben und werde sie dann reichen müssen, wenn ich sein sollte, aber das glaube ich nicht. Ich glaube, du bist gut vorbereitet auf das, was kommt, oder? Und noch ein Abschied. Ihr Flieger, der geht auch in Rente. Hotel Uniform? Hotel Uniform, ja. Der wird uns wahrscheinlich in 4 Wochen verlassen, so wie die Planung bisher aussieht. Es hätte beinahe zeitlich sogar mit deinem Flug zusammengepasst, aber er wird dich um 1 Monat noch hier überleben. Ja. Teruel in Spanien, der Altersruhesitz für ausgediente Flugzeuge. Matthias Hohorst, hier rechts, hat die Hotel Uniform während der Pandemie hierher geflogen, danach zurückgeholt nach Frankfurt. In 4 Wochen fliegt er sie wieder hin, dann zum letzten Mal. Sie wird zerlegt. Ihre neue Rolle? Ersatzteilspender. Die Zeit der viermotorigen Flugzeuge ist leider vorbei. Und wir haben den 340-600 noch, weil die Flugzeuge, die wir bestellt haben, um den 340-600 zu ersetzen, leider noch nicht da sind. Deswegen müssen wir dieses Flugzeug noch ein bisschen länger fliegen. Und so fliegen sie beide in Rente. Der Airbus und der Axel. So, einen schönen guten Tag. Briefing mit der Crew. 13 Frauen und Männer. Hallo. Ich grüße euch. Hi Paula. Michael hier. Ja, nochmal herzlich willkommen. Ich freue mich sehr, diese Zeit mit euch teilen zu können. Wettervorhersage ist soweit eigentlich ganz gut. Es gibt ein bisschen Windfelder nachher in der Endphase. Bis dahin sollte es auf jeden Fall ruhig sein. Sie sind die Chefs in der Kabine. Die Dame rechts hat ein enges Verhältnis zum Kapitän. Das ist mein Mann. Sie sind oft zusammengeflogen. Der Flug heute für Elke Grun, Ehrensache. Wir sind schon seit 30 Jahren zusammen verheiratet. Habt ihr euch durch die Fliegerei kennengelernt? Nein, auf einer Party, aber auf einer Fliegerparty. Tatsächlich, ja. Das wird kein gewöhnlicher Flug. Dafür sorgt schon Freund und Kollege Guido Gottschalk.
Selbst bestickt und selbst benäht. Wow. Die werde ich dann doch jetzt in Ehren anziehen. Du bist ein Schatz. Du bist ein Schatz. Ah, das geht ja schon gut da los. steht drauf deine ganzen Muster, ne? Ja, da steht hier zum Beispiel DLH, Airbus 330, ja. Dann Airbus 340, Captain Axel und U-52 natürlich mit dem Sticker. Ja, Und hier Boeing 737, genau. Den habe ich ja auch geliebt, die 737. Da habe ich 16 Jahre geflogen, die 737 insgesamt. Ja, diese Warnweste werde ich in Ehren halten. Kann ich dann beim Fahrradfahren anziehen in Zukunft. Ein Bus fährt die Crew zum Flieger. Wie oft er hier schon eingestiegen ist, hat er nie gezählt. Aber 1000-mal bestimmt. In Richtung Asien, Amerika, Afrika, weltweit eben. Wir sind komplett. Alle da? Ja, alle da. Ja, im Moment kann ich ja sagen, ich bin positiv beschwingt, sag ich mal. Ne? Also es ist ein bisschen mehr Adrenalin als normal. Man ist immer konzentriert, wenn man so einen Flug beginnt. Ja, ob man alles gut durchdacht hat, ist klar. Das bleibt auch so. Aber ich weiß halt, dass ich diese Fahrt nicht nochmal machen werde. Zum letzten Mal mit dem Bus auf dem Vorfeld. Zum letzten Mal ganz nah an den Fliegern. Schon jetzt ein bewegender Moment für Ehefrau Elke. Besondere Fahrt, ja. Jetzt fängt es gerade an, ein bisschen komisch zu werden. Ankunft am Gate. So. A69. Ein Airbus A340-600. Diesen Flugzeugtyp ist er am längsten geflogen in seinem Pilotenleben. 20 Jahre. Seit 2005. Und jetzt noch einmal zum Abschied. So, da wollen wir Axel mal begleiten auf seinem letzten Flug. Das wird Spaß. Ihr macht den Outside-Check? Ich mache jetzt einen Outside-Check, ja genau. Hier außenrum. Ja, ist klar. Der schreit hier wegen dem Wasser, aber wahrscheinlich ist es noch offen. Ne? Ja, wahrscheinlich. Ich guck gleich mal unten, ob die gerade auffüllen. Ich habe hier eine Warninformation, dass was mit dem Wasser gerade nicht stimmt. Frau Schneid. Und jetzt guckt er gleich nach, ob das stimmt, dass da was nicht in Ordnung ist, was meistens eine Fehlmeldung ist. Genau, dass ein Mann dabei ist, ne? Das machen alle. Na gut, aber nicht alle waren Ausbilder, Prüfer und Trainer. Axel Graumann war Pilot aus Leidenschaft. Ich wollte eigentlich kein Pilot, ich wollte Physiker werden. Also ich wollte Physik studieren und eine akademische Laufbahn machen. Aber naja, ist anders gekommen. Aber ich habe meinen Traumberuf gefunden. Das ist so. Ja, tatsächlich. Ja, jetzt gucken wir mal hier. Das ist doch ein echtes Gerät, ne? Also die 4 Triebwerke liefern nachher beim Start etwa 120.000 PS, wenn man das umrechnet. Das ist schon gewaltig, wenn man einfach so mit einer Hand diese Kraft entfesseln kann. Wird mir fehlen, ganz bestimmt. Das ist eines der Sachen, das mir fehlen wird. Mit Segelfliegen hat er 1974 angefangen, gleich nach seinem 14. Geburtstag. Der A340-600 ist ein Hingucker. 75 Meter lang, das zweitlängste Passagierflugzeug der Welt. Nur der Jumbo ist 3 Meter länger. Kameras am Flieger helfen den Piloten, den Giganten am Boden zu steuern. Zwischen Hauptfahrwerk und Bugrad liegen schlappe 36 Meter. 41 Jahre Pilot. Mehr als die Hälfte der Zeit ist er Langstrecke geflogen. Ich kann nicht sagen, dass ich mich jetzt jemals gelangweilt habe. Ich fand den Beruf immer sehr anregend. Immer. 260 Meter lang ist der Rundgang um den Airbus. So viel wie ein halbes Fußballfeld. Der Outside-Check ist abgeschlossen. Das war sein letzter. Axel Graumann geht zurück ins Cockpit. Dort will er heute so lange wie möglich sitzen bleiben.
Die Gäste kommen jetzt gleich. Darf ich von hinten alle Kollegen, die frei sind, nach vorne bitten für die Pre-Boardings? Genau, und dann geht's auch gleich los. Der Flieger ist fast ausgebucht. Guten Abend. Bitte schön. Flug mit uns. Hallo, guten Abend. 276 Passagiere. Herzlich willkommen an Bord, meine Damen und Herren. Spricht der Kapitän. Mein Name ist Axel Graumann. Ich darf Sie im Namen der gesamten Besatzung ganz herzlich begrüßen auf Ihrer Reise nach Hongkong. Ich wünsche Ihnen eine schöne Reise mit uns und einen angenehmen Aufenthalt. Flug LH796 ist startklar. Auch die Kameras außen am Flieger sind jetzt eingeschaltet. Damit kann man sehen, ob man mit dem Fahrwerk wirklich auf dem Rollweg bleibt, weil der Flieger ist wirklich extrem lang und da muss deutlich übersteuern. Das wird man nachher sehen, dass man erst einschlägt, wenn also der Kurve schon praktisch weit innerhalb ist. Cockpit Ground. Ja, bitte, go ahead. Können wir euch den Bodenstrom schon weg? Der Bodenstrom kann abgezogen werden, ja. Alles klar. Oh je, alles klar. Die Bremse ist gesetzt, wir können angehoben werden. Gut, dann machen wir die Before-Start-Checklist. Sie werden sich beim Fliegen abwechseln. Standard auf langen Flügen, sagt Matthias Hohorst. Das ist der Platz mit dem besten Überblick hier hinten. Also man könnte das Flugzeug auch zu zweit fliegen, das machen wir auch bei den kürzeren Strecken. Ich schaue den beiden einfach über die Schulter und melde mich, wenn mir irgendwas auffallen sollte. Lufthansa 796, push approved, area number 2. Jetzt geht's los. Das ist auch ein schönes Flugzeug, um in den Ruhestand zu fliegen. Okay, wir lassen an. Engine number 1 start. Engine number 2 start. Die Bremse ist gesetzt, Sie können abstöpseln. Der Schlepperfahrer und ich wünsche noch einen angenehmen letzten Flug. Ciao, ciao. Spricht sich alles rum. Ja, danke schön. Tschüss. Ciao, ciao. Der Kollege steht da. Ja, wir sehen auch. Rechts falsch. Clear right side. Left side clear. 75 Meter lang ist der Vogel. So breit sind auch Fußballfelder. Ich glaube, es gibt kein Flugzeug, mit dem man so weit ausholen muss. Ein kleiner Review noch, 346, ne? Ja. 11 Grad Pitch, um safe in die Luft zu kommen. Da habt ihr nochmal Ihr Kapitän. Wir haben noch 2 Flugzeuge vor uns. Aber vielleicht ein paar Daten zum Start. Wir wiegen 340 Tonnen mit dem Flugzeug. Das ist so viel wie 300 PKWs. Die Triebwerke liefern beim Start etwa 120.000 PS und abheben tun wir mit 310 Stundenkilometer. Genießen Sie den Ausblick gleich nach, wenn wir in der Luft sind, wenn Sie Fensterplatz haben. Vor ihnen startet noch ein Flieger nach Namibia. Rufname Ocean. Cabin crew, prepare for departure. Line-up Checklist. Take off runway. Runway 18, Full Length. Line-up checklist completed. Geklärt, gebrieft, die Liste, fertig für die Piste. Genau. Ready? Ready. Take off. knots. Checked. Rotate. Oh, jetzt haben wir den Kollegen da vor uns. Ocean schüttelt uns durch. Ich gehe mal ein bisschen nach links, ja? Zentimeter. Das sind Wirbelschleppen von dem vorfliegenden Flugzeug.
So, jetzt mal raus. Wirbelschleppen, das sind eine Art Rückenwind von Flugzeugen. 25 Minuten später erreichen sie die Reiseflughöhe. Zeit zurückzublicken. 1983 beginnt Axel Graumann mit der Ausbildung bei der Airline. Als Co-Pilot fliegt er zuerst Boeing 737-200. Und eine davon war die Delta Alpha Bravo Charlie Echo. Das ist die Landshut. Und die Landshut ist ja leider in die Schlagzeilen geraten durch ein ganz schlimmes Ereignis. Das war die Entführung mit Mogadischu, was die GSG 9 so bekannt gemacht hat und wo wir einen Kollegen verloren haben, den Kapitän Schumann. Also es war sozusagen innerhalb meiner 737 Co-Pilotenzeit ein Block von 3 Jahren, wo ich auf diesem Flugzeug geflogen bin. Danach fliegt er die moderneren Versionen, die 737-300, 400 und 500. 16 Jahre Boeing 737 und 6 Jahre 747-400. Mit 30 fliegt er zum ersten Mal Langstrecke mit einem Jumbo. Dann wechselt er auf den A330 und auf den A340. Und ganz nebenbei steuert er noch die Tante Jo. Das war natürlich ein absolutes Privileg. Ja? Wir waren ja nur 25, 26 Piloten. Gut, ein paar kamen und ein paar gehen. Also da in dieser kleinen Gruppe dabei zu sein, das war schon was Besonderes. Ne? Der Sound, die Motoren, das Fliegen in niedriger Höhe natürlich auch, der Ausblick. Aber das große Lenkrad und unten das Trimmrad, das waren die beiden Holzteile, die wir da drin hatten. Die Vibration und ein bisschen von den Abgasen, man war abends eigentlich fertig. Ne? Ich weiß noch, wir waren mal legendär in Bautzen auf dem Flugplatz Vesta. Und gerade auf so Flugplatzfesten, die Leute stehen in Mengen hinter den Zäunen und winken uns zu, wenn du mit so einem Flugzeug auftauchst. Und wir haben uns dann immer unseren Weg gebahnt zu unserer Parkposition, weil auf Flugplatzfesten ist halt auch alles sehr eng. In seiner Freizeit bevorzugt Axel Graumann auch Flügel. Weniger fliegend, mehr unterhaltend. Das ist ein Hobby geworden, wo ich auch mal schon locker mal 3 Stunden am Tag verbringen kann. Ein Pilot am Klavier, das kommt an. Konzertanfragen folgen prompt. Aber dann bin ich doch ein bisschen nervös geworden und mir gedacht, na, ich bin ja doch Amateur, ne? Kann ich da wirklich hingehen so? Und dann bin ich auf den Gedanken gekommen, ich gehe da gar nicht als Pianist hin, sondern ich gehe als Flugkapitän dorthin. Seine Idee? Harmonien mit Fotografien. Ein Flugerlebnis der anderen Art. Ich zeige die Bilder und mache dazu meine Musik. Und es hat ja noch einen Vorteil, wenn man die Bilder zeigt. Die Leute sind so abgelenkt, dass sie gar nicht so merken, wenn ich einen spielerischen Fehler mache. So, jetzt müssen wir mal ganz kurz unterbrechen. Seine Frau steht vor der Tür. Hallo, hier kommt die gute Botschaft. Gute Botschaft. Gute Botschaft, die Speisekarte. Die Piloten dürfen wählen. Hähnchen oder Nudeln? Der Kaviar ist für die Gäste in der First Class reserviert, als Vorspeise. Über Bulgarien gibt es dann später Jakobsmuscheln. Für die Business Class Riesengarnelen. Und für Elke Arbeit im Büro. Also das ist mein großer Arbeitsplatz. Hier kann ich die ganzen Systeme bedienen. Ich habe hier einen Drucker, ich habe hier ein Telefon. Büros haben nur noch die alten Flieger. Ein Auslaufmodell, sagt die Kabinenchefin. Hier war ja früher irgendwo eine Küche, ne? Die war tiefer. Genau, die ist... Kannst du mir mal zeigen, wo das war? Ja, können wir mal hin. Mitten im Flieger eine Treppe für die Bordküche. Damals. Hier war früher ein Aufzug. Also alles Essen, alle Getränke kamen hier aus dieser kleinen Küche raus. Aus einer Küche, die hier unten im Keller war. Und man sieht jetzt schon hier, wie eng das ist. Und wenn man sich jetzt auch noch vorstellt, dass hier 250 Essen rein und raus müssen, dann kann man sich so ungefähr vorstellen, warum das latent chaotisch manchmal war. Statt Bordküche jetzt Toiletten und Ruheräume für die Crew. Passagiere nutzen den Platz auch für Turnübungen auf der Langstrecke. Wir haben jetzt hinten jetzt wieder eine Küche eingebaut, woraus jetzt die Essen kommen. Das ist dann schon mal zumindest ebenerdig.
und man kann da hinten alles wunderbar vorbereiten. Da ist einfach auch mehr Platz. Seit 36 Jahren ist sie Flugbegleiterin. Ein Beruf, der nicht auf Platz 1 ihrer Wunschliste stand. Ich habe in Köln studiert und dann war 1986 das Museum Ludwig damals neu eröffnet, direkt am Rhein. Ich habe Kunstgeschichte studiert und dann haben wir da gesessen mit ein paar Kommilitonen und haben gewettet, weil gegenüber ist hier die Lufthansa Hauptverwaltung mit der großen Werbung und wir hatten auch einen netten kleinen Sekt schon getrunken. Und dann haben wir gewettet, wer es schafft, sich bei der Lufthansa zu bewerben und auch genommen zu werden. Sie gewinnt die Wette. Sie bekommt den Job, ihren Traumjob, wie sie heute sagt. Did you win? Guido Gottschalk hat Pause. Matthias Hochhorst fliegt jetzt. Viel Flugverkehr da draußen über den Iran. Grund die aktuelle Lage. Das ist Russland hier, Tschetschenien hier oben, das ist Iran. Also man sieht, hier ist es schon ziemlich eng. Der komplette Verkehr, der Richtung Asien fliegt durch diesen Korridor hier durch. Und deswegen wird es hier in der Ecke auch ziemlich eng. Das Rote sind Kriegs- und Krisengebiete. Überfliegen verboten. Nachtflüge sind anstrengend, sagt Axel Graumann. Sein Rezept gegen Müdigkeit? Rechenaufgaben. Das hier, das ist der Sonnenaufgang. Den habe ich vorhin ausgerechnet. Wann die Sonne aufgeht. Damit ihr ein schönes Bild bekommt und rechtzeitig hier sein könnt, um das zu fotografieren oder zu filmen. Da. Und wenn man nach vorne guckt, sehen wir es auch. Da ist er. Pünktlich auf die Minute. Wie vom Chef berechnet. Was wird mir fehlen? Überhaupt dieses Gefühl hier zu sitzen und da mal ein paar tausend Kilometer in dieser kurzen Zeit hinter sich zu bringen, dass das möglich ist. Geheizt und warm, unglaublich. Ich finde es immer noch faszinierend. Conductor Control, good morning, Lufthansa 716 Heavy, Flight number 350. Das höchste Gebirge der Erde. Ausläufer des Himalaya. Warum fliegt er zum Abschied nach Hongkong? Hongkong passt mir super. Erstens bin ich gerne in Fernost. Zum Zweiten hatte ich tatsächlich als junger Co-Pilot auf dem Jumbo damals. Mein erstes Layover war Hongkong und da habe ich auch meine Ausbildung begonnen. Anflug auf Flughafen Kai Tak. Der anspruchsvollste der Welt. Damals. Die Landepiste war mitten in der Innenstadt. Der Anflug war halt so unik, weil man nicht direkt anfliegen konnte. Ganz Hongkong ist ja sehr hügelig und in der einen Richtung, in der man meistens gelandet ist, musste man tatsächlich in niedriger Höhe noch eine Kurve fliegen. Und zwar eine ziemlich enge Kurve mit einem Flugzeug, was 60 Meter, 70 Meter Spannweite hat, war die letzte Kurve in 100 Meter Höhe beendet. Ja? Also man konnte da tatsächlich unten auch die aufgehängte Wäsche sehen von den Leuten, weil die Häuser auch bis da vorne hingingen. Ne? 1998 wird Kai Tak geschlossen. Der neue Flughafen Kowloon ist so ins Wasser gebaut, dass man von beiden Seiten eigentlich relativ gerade anfliegen kann. Also jedenfalls muss man keine Kurven in niedriger Höhe machen. Ist trotzdem noch ein bisschen anspruchsvoll, weil die Gebirge sind immer noch da und wenn es windig ist, dann wird es auch sehr turbulent. Turbulenzen sind auch für heute gemeldet. Ansage der Chefin, Gläser einsammeln, besser ist das. Noch 40 Minuten bis Hongkong. Guido Gottschalk ist aus der Pause zurück. Doch heute landen bevorzugt angehende Rentner. Sehr schön. Axel Graumann fliegt natürlich ohne Autopilot. Lufthansa 796, heading 040, cleared ILS approach, runway 07 left. Hongkong Airport voraus. Get on. Get on. Ja, wird es doch ein bisschen windig, ja? Ja, Approach-Lines und Runway Head. 400. Minimum. Hotel. 200. 50. 40. 30. 20. Retard. Retard. 5. Ach, sehr schön. Schöner Crosswind. 16 von der Seite.
So, vorletzte Mal Motoren aus. Jawohl. Bremse ist gesetzt. Cabin Crew Outdoors im Park. Tja. Okay. Das war sie. Die letzte Landung im Ausland. Kommst du raus? Die Gäste möchten sich gerne von dir verabschieden. Aber hallo, komme ich gerne. Vielen Dank. Dankeschön. Viel Erfolg für den letzten Flug. Ja, danke. Tschüss. Vielen Dank. Alles Gute. Dankeschön. Thank you. Thank you very much. 20 Minuten später. Der letzte Passagier ist von Bord. Die Crew hat jetzt Feierabend. 2 Tage Layover in der Metropole. Der Plan? Essen, Museum, ausschlafen. Hongkong, eine Sonderverwaltungszone der Volksrepublik China mit über 7 Millionen Einwohnern, mit viel Kultur und einem spektakulären Nachtleben. 2 Tage später im Crew-Hotel. Ich danke euch für den Empfang. Danke euch für den Empfang. Das wird seine Nacht. Die letzte als Kapitän in einem Cockpit. Ich bin geadelt worden. 1, 2, 3, 4. 5. Ich bin befördert worden. Genau, in die Rente. Eine Idee seiner Ehefrau. So langsam wird's kribbelig. Aber alles gut noch. Der letzte Flug in Uniform. Heute schreiben sie Familiengeschichte, sagt Sohn Keno. Es ist natürlich was ganz Besonderes. Ich durfte bei der U-52 häufig mitfliegen. Es war immer, mein Papa ist Pilot und jetzt ist es mein Papa wird Student. Ja, richtig gehört. Axel Graumann will studieren. Meteorologie, Wetterkunde. 16. Sehr gut, alles klar. 3 Piloten und 13 Crewmitglieder. 1 Stunde dauert die Fahrt zum Flughafen. Für Axel Graumann die letzte im Crewbus. Für ihn kein Grund, sentimental zu werden. Er bleibt Profi bis zum bitteren Ende. Ich mache das, was ich immer mache. Nämlich den Flug nochmal vorzubereiten, mir eine Information zu verschaffen, wie es sein wird, wie das Wetter ist, damit ich gleich ein fundiertes Briefing machen kann noch mit den Kollegen und wir uns gemeinsam entscheiden können über die benötigte Kraftstoffmenge, die wir dann mitnehmen, um diesen Flug sicher durchzuführen. Ankunft am Terminal 1. In 2 Stunden ist Abflug. Noch einmal betritt Axel Graumann als Kapitän ein Flugzeug. Bereit für die letzten Stunden im Cockpit. Ja, Schmetterlinge im Bauch hatten wir eben schon gesagt. Ja? So fühlt sich das an. Ja, ist schon so ein bisschen mit Lampenfieber verbunden. Und wir treffen uns gleich noch zum Briefing, ne? Ja? Sagst Bescheid, wenn es passt. So, dann gehen wir mal vorne rein. Mehr als 30 Mal war er in Hongkong. Mitarbeiter des Flughafens haben eine Überraschung für ihren Stammgast. Oh. Wow. Oh. This is a cake, huh? Und wenn der nachher drin ist, dann sieht mein Bauch genauso aus. Oh. Mm. Oh. Superb. Wenn ich den jetzt fallen lasse, dann mache ich mich hier unglücklich. Ja. Nee, ich lege den erstmal hier hin, dann kann man den sehr schön sehen. Danke euch. Ich wünsche euch allen eine schöne Reise. Wir haben 12 Stunden 50 vor uns und es sieht so aus wie auf dem Hinweg. Eher ruhig, so ein bisschen Wind, aber es sollte eigentlich ein ruhiger Verlauf sein. Wetter in Deutschland scheint schön zu werden, schöner Morgen, der uns erwartet. Die Sonne wird lachen. Ja. 297 Passagiere haben Frankfurt gebucht. Sie ahnen noch nicht, dass dieser Flug ein besonderer ist. Hallo, guten Abend. Taxi? Thank you. It's the second to your right. Okay, right, please. Pünktlich ist Flug 797 startklar. Thank you, bye-bye. Bye, thank you.
Fertig, Tür ist zu, geht los. May I release the parking brake? Yes, sir. Parking brake is released. We got the clearance. Roger, brakes release and push button alert. Liebe Gäste, herzlich willkommen an Bord. Ich darf Sie auf Ihrem Flug nach Frankfurt sehr herzlich begrüßen. Dieser Flug heute ist der Abschiedsflug von Kapitän Axel Graumann. Axel Graumann hat insgesamt 24.060 Stunden ein Flugzeug geführt. Okay, starting up. Sie werden nachher in Frankfurt die 4.307. Landung erleben und weitere Kleinigkeiten zu seinem Lebenslauf werde ich Ihnen dann später noch durchgeben. The parking brake is set. Engine number 3 start. Gleich kommt sie, Axel, die letzte Engine Anlass. Start, ja? Engine 4 start. Haben wir auch gesehen. Ja. Ich bin der Kapitän, wir nähern uns der Startbahn. Ich freue mich drauf, nochmal die Gashebel nach vorne zu schieben. Genießen Sie den Start, genauso wie ich das tun werde. Lufthansa 797 clear for takeoff, runway 07 center. Takeoff. Thrust set. Rotate. Positive climb. Gear up. Liebe Gäste, ich sagte es eingangs schon, es sind eine Menge Flugstunden. 24.060 werden heute erreicht. Davon waren 600 Stunden auf der U-52, 400 Stunden im Segelflugzeug, 5.000 Stunden im Flugsimulator und 18.000 Stunden auf der Strecke mit der Deutschen Lufthansa. Das Ganze entspricht einer Erdumrundung von 330 Mal. Jetzt wünschen wir Ihnen einen schönen Flug. Genießen Sie ihn. Ist schon irre. Ich habe zwar, als ich so Gas gegeben habe, denke ich mir, Mann, das hast du so oft gemacht und es ist immer so schön. Wird mir fehlen. Also das wird mir schon fehlen. Ganz klar. 12 Stunden später über Wien. Flug LH797 hat einen neuen Rufnamen. Yukos 52, contact Wien 125.785. Cool. Ja, die große Liebe, ne? War eine meiner großen Lieben. Zumindest was Flugzeuge betrifft, die Tante Ju. So lautet jetzt der Rufname für den Airbus aus Hongkong. Hat Freund Guido Gottschalk organisiert. Wien, einen schönen guten Morgen. Yukos 52, Flight Level 380. Noch 45 Minuten bis Frankfurt. Einen schönen guten Morgen, liebe Gäste. Ich spreche der Kapitän. Wir werden jetzt auch demnächst unseren Anflug beginnen, den Sinkflug. Genießen Sie noch den Rest des Fluges und dann bedanke ich mich schon mal an dieser Stelle, dass Sie mich begleitet haben. Ja, jetzt ist es soweit, ne? Jetzt ist es soweit, Axel, ja. Noch 6.000 Meter hoch. Die letzten 20 Minuten. Vorne ist auch schon der Frankfurter Flughafen. Sie sehen schon den Frankfurter Flughafen davon. Wunderbar. Ab jetzt funken die Piloten mit mehreren Lotsenstationen. Lang der Junkers 52? Junkers 52, alles Gute für den Ruhestand und alles Gute für die Zukunft. Ja, das ist meine Stimme, die sich jetzt zum letzten Mal verabschiedet. Vielen Dank für die gute Kooperation die letzten Jahrzehnte. Sehr gerne, auch im Namen des Center Langs. Ganz herzlichen Dank. Ciao, ciao. Junker 52, turn left heading 255. Junkers 52, left heading 255. Guck mal. Sowas habe ich auch noch nie gehabt hier, so ein Midfield Crossing.
Schau mal hier. Das ist extra für dich. Wahnsinn, direkt über den Flugplatz. Glaub's nicht. 1000 Fuß aber noch. Super. Was für ein toller Vektor für die Junkers 52. Oh, Dankeschön. Sehr, sehr gerne. Ein Blick, den wir eigentlich auch nie haben. Das ist wirklich eine ganz große Besonderheit, dass Sie uns verabschieden und den Axel verabschieden mit einem Überflug über den Frankfurter Flughafen. Tolle Sache. Ein Geschenk der Frankfurter Lotsen. Yep, that's what we thought. It's a very nice one. Geht über Wiesbaden. Da will er einmal über Wiesbaden fliegen. Sehr schön. Seine Heimatstadt. So, das letzte Mal. Jetzt möchte ich auch von Hand fliegen. Jawohl. Nicht der Autopilot. Junker 52, wir wünschen alles Gute für den Ruhestand. Ciao. Ich bin da nicht mehr zu hören. Vielen Dank für die nette Kooperation überhaupt die letzten Jahrzehnte. Sehr, sehr gerne. Ciao, ciao. 118, Das ist Mainz. Mainz, dahinter ist Wiesbaden. Frankfurt Approach bedankt sich für die stets gute Zusammenarbeit und wünscht dir alles Gute für den Ruhestand. Ciao. Vielen Dank für die Jahrzehnte zuvor Zusammenarbeit. Danke. 2500. Flaps 3. Speed checked. Get on. Ein letztes Mal, Axel. Ein letztes Mal. Get on. Get on. Junker 52, soll ich die Rabbits anmachen oder wird das erst stören? Mach ruhig an. Ja, dann doch Flashes, haben wir jetzt entschieden. Bisschen hell genug. Ich finde, das sieht gut aus. Ja. 1000. Langroller approved. 07, right, clear land, Junkers 50. 400. 200. Minimum. Continue. 100. 70, 60, 50, 40, 30, 20. Retard, retard. Spoilers. Viva Screen. Near brakes. Mike 9 ist approved. Ja. Klasse. Echt klasse. Die Junkers 52. Cut 2 Stop Mike 8 bitte. Ja, Cut 2 Stop Mike 8, Junkers 50. Ich würde gerne an den Kapitän Graumann nochmal sagen, vom ganzen Tower Frankfurt. Vielen Dank für die professionelle und gute Zusammenarbeit über die vielen Jahre. Ich wünsche Ihnen alles Gute für den Ruhestand und alles Gute für die Neuzeit. Ja, und hier ist Axel Graumann. Ich danke ganz herzlich auch nach über 41 Jahren. Ich habe es sehr genossen und eben auch. Ich freue mich total darüber. Danke euch allen und bleibt gesund und fröhlich. Die Junge 52, das klingt sehr, sehr gut. Wir werden schon erwartet, Axel. Und die Junkers 52, die Follow Me warten auf Sie. Alles Gute nochmal von uns. Ciao. Herr Fliemer, short, number 5. Das 50. Schön. Interessant. Junker 52, alles Gute von uns. Ciao. Ich bedanke mich ganz herzlich. Tschüss. Nein, das hat was, oder? Das hat doch was. Klasse. Bei so einem schönen Wetter. Junker 52, hallo. November 5 to Bravo 26. Herzlichen Glückwunsch zum neuen Lebensabschnitt und alles Gute. Und ich bedanke mich. Das ist die Stimme, die dazugehört, die jetzt nicht mehr zu hören ist in Zukunft. Vielen Dank für die Jahrzehnte guter Zusammenarbeit. Ja, danke schön auch. Alles Gute.
Ja, Bravo 26 ist dann hier gleich. Dem ausscherenden Follow Me hinterher. Den rechten, ne? Nicht den linken. Dann würde ich nochmal alles durcheinander bringen hier. Danke, liebe Follow Me's. Ich richte es aus. Eine Folge von einer 5-6 November 5 Volt Radar Lima. Cabin Crew all doors in Ruhestand heute mal. Jetzt kommt der Moment. Und das ist der letzte. Oh Mann. Guck mal. Guck mal, ja. Guck mal da vorne. Oh, Foto. Macht jemand ein Foto? Ja, super. Das ist so toll. Das ist einfach schön. Es ist einfach schön. Axel. Tolle Landung, toller Anflug, toller Flug, toller Typ. Oh, jetzt werde ich emotional. Ja, ich auch. Oh Mann, aber wir lesen trotzdem noch die Parking-Checklist. Dann kommt auch nichts mehr durcheinander hier. Parking-Checklist. Parking Brake or Shocks? Parking Brake is set. Engines. Off. Und Blue Elec Pump. Off. Parking Checklist complete. Tja, Axel, das war die letzte Landung. Ja. Komm mal. Muss ich einen Sakko anziehen? Alles. Ja. Sakko anziehen. Jetzt haben Sie einen Moment Geduld haben müssen. Thank you. Thank you for joining me. Ich wollen Sie alles Gute. Danke sehr. Für Ihre Ruhezeit. Dankeschön. I think it was very good last landing. So hard it. Die Gäste bekommen noch ein Erinnerungsgeschenk. Thank you very much for joining me. Hat sie gebastelt. Ja, klar. 300 Stück. Wochenlang hat sie den Abschiedsflug geplant. Heimlich natürlich. Erleichtert, dass alles gut geklappt hat und freue mich, dass ich dabei sein kann und dass es Ihnen gut geht. Vielen Dank für die ruhige Landung. Ja, hat doch geklappt. Danke sehr. Großartig. Thank you. Guido Gottschalk genießt auch seinen letzten Moment. Hier wird er nie mehr sitzen. War jetzt auch meine letzte Landung im A340-600. Und als ich eben aus dem Fenster schaute, rollte schon der A350 vorbei und hat mir zugewunken, hat gesagt, komm, flieg mich das nächste Mal. In 3 Wochen ist auch für Hotel Uniform Schluss. In Spanien wird sie zum Ersatzteilspender. Matthias Hochhorst wird sie hinfliegen. Ihren Ex-Kapitän würden sie jederzeit mitnehmen auf ihren Weltreisen. Vorausgesetzt, der Rentner hat Zeit. Der Axel ist wahnsinnig aktiv in allen möglichen Bereichen. Also er ist sicher jetzt nicht derjenige, der zu Hause sitzen wird und nichts tun wird, sondern er wird sich seinen ganzen anderen Hobbys widmen und seinen ganzen anderen Aktivitäten. Und ich glaube, das war ein sehr schöner Beginn für diese Zeit, die jetzt auf ihn wartet. Nach 4.307 Landungen, 18.000 Flugstunden und 234 Mal Händeschütteln ist sie vorbei, die Fliegerei. Wann war der emotionalste Moment? Tatsächlich beim Motorausschalten. So wie man schon oft gehört hat. Einen wunderschönen Ruhestand. Ich danke dir. Danke, dass wir dabei sind. Danke allen. Danke für allen, die Anteil nehmen. Alles Gute. Danke. Ich danke euch.